Wir kennen die Raupen, die leben im Garten, die leben auf Pflanzen, auf Blumen, im Feld. Wir kennen von Raupen verschiedene Arten. Sie gibt's überall, überall in der Welt. Die eine sind nützlich, sie schützen von Läusen. Die andere sind schädlich, die rotten wir aus. Doch keine von ihnen kann sich einmal äußern, dass sie zum Kokon wird und fliegt von ihm raus. Die Raupen, sie fressen und fressen und fressen. Es scheint, dass sie eilen zum Ziel schnelle hin. Und so, dass beim Fressen sie alles vergessen. Nichts hat für sie irgendeinen anderen Sinn. Es gab mal im Wald eine Raupenversammlung. Es gab viele Redner, die predigten laut. Wir werden mal fliegen. Und nicht hier vergammeln, wir werden einst herrlich sein, wie eine Braut. Wir werden in Schmetterlinge verwandelt und werden auf Blumen einst fliegen im Feld. Wir werden erlöst sein von Fresssucht, von Schande und werden sehr schön sein in unserer Welt. Das wird mit euch allen geschehen, o Brüder. Es ist eins der größten Wunder der Welt. Ihr müsst es nur glauben und Gott gegenüber sehr dankbar sein stets. Er hat euch erwählt. Das kann gar nicht sein. Lasst das Schwatzen, ihr Spinner. Wir sind ohne Flügel und bleiben so halt. Es sind Fantasien. Ihr seid ohne Sinnen. Oh, lasst uns gehen fressen in Ruhe und bald. Wozu all die Unruhe? Oh, lasst uns doch leben, wie unsere Väter, in Leid und in Freude. Die Zukunft der Raupen liegt völlig im Nebel. Sie ist weit entfernt. Lasst uns leben nur heute. O Menschen, seid nicht wie die Raupen, oh glaubt es. Wir werden verwandelt vom Schöpfer durchs Wort. Der Körper verwest wohl und wird mal zum Staub doch. Die Seele wird leben und zwar fort und fort. Die Frage ist nur, ob im Himmel mit Jesu oder in Hölle büßen die Schuld. O glaubt es doch, Brüder, es ist nicht vermessen zu glauben an Gottes Vergebung und Huld. Und die, die ihm glauben, in Lieben von Herzen, die werden verwandelt vom Schöpfer und Gott. Doch die ihn verachten und mit ihm bös scherzen, die kommen in Hölle, in Hohn und in Spott. Ich danke dir, Gott, für die Raupenverwandlung. Ich weiß, du verwandelst sicher auch mich. Ich weiß es nicht wie, doch ich kenn dich, mein Heiland. Und freue mich, dich sehen, ewig im Licht.